Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die Trägen, die zu Hause liegen, erquicken nicht das Morgenrot. Sie wissen nur von Kindern wiegen, von Sagenlass und Ort und Blut. Die Wächlein von den Bergen springen, die Lärmschen schwirren hoch vor Lust. Was soll ich nicht mit ihnen singen aus voller Geld und frischer Brust?